Servus, meine Lieben. Na, habt ihr auch brav in der Schule aufgepasst? Ihr habt doch auch sicherlich einiges über Bayern gelernt. Selbst die Leute, die nicht aus Bayern kommen, haben ganz bestimmt in der Schule was über Bayern gelernt. Denn Bayern ist einfach das beste Bundesland, was ich kenne. Ja, und jetzt bin ich gespannt. Gleich kommen wir nämlich zur Hausaufgabe. Und da müsst ihr euch auf jeden Fall mit den Regierungsbezirken Bayerns auskennen, wenn ihr diese Hausaufgabe lösen möchtet. So, jetzt kommen wir erstmal zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da habe ich euch gefragt, um welche Musikgruppe handelt es sich denn in dem Video? Und die richtige Antwort ist Rammstein. Rammstein kommt aus Berlin und wurde 1994 gegründet. Und die haben übrigens die meisten Platten im Ausland mit deutschen Texten verkauft. Ist doch super, wenn eine Berliner Gruppe mal bayerisch singt, oder? Da ich ja Videos so mag, habe ich heute was Interessantes gefunden, was mit Heimatkunde zu tun hat. Schaut euch mal den aktuellen Bildungsstand unseres Landes an. Hallo Tamara, wie geht's? Tach. Gut. Gut. Und euch? Kommst aus Süddeutschland? Na, Bayern. Ja. Wisst ihr auch, in welchem Bundesland München liegt? Ja, in Deutschland. Also, es geht darum, ich bin in Bayern. Ja. Und er ist in München. Ja, das ist doch schon mal ganz gut. Nennen Sie eine große Stadt im Süden Deutschlands. Bayern. Ist das nicht unglaublich? Aber ich bin gespannt. Ihr könnt das sicherlich besser. Deswegen lautet meine Frage: Wie heißt denn die Hauptstadt der Oberpfalz? Aus der Oberpfalz komme ich ja ursprünglich. Jetzt bin ich gespannt auf eure Antworten. Und für die ganz Schlauen unter euch: Hat denn der ganze Regierungsbezirk Oberpfalz mehr Einwohner oder die Hauptstadt München? Ich bin richtig gespannt auf eure Lösungen. Schreibt mir diese wie immer als Kommentar unter mein Video. Und wenn ihr mehr über die Oberpfalz erfahren wollt, dann könnt ihr mich auch direkt fragen. Also ciao, bis zum nächsten Mal, eure Ninji. Na, habt ihr gut in der Schule aufgepasst? Ist Bayern ein Bundesland, gell? Ja. Ach, ich weiß nicht. Musikgruppe aus, also die kommen aus Berlin, sind 1994 gegründet worden und haben die meisten Platten mit deutschen Texten im Ausland verkauft. Heimatkunde, das habe ich ja gehasst, hey. Auswendiglernerei da, gell? Tschüss. Aber ja, das